Hallo und herzlich willkommen hier zu einem brandneuen Spiel. Endlich ist es DOS H1Z1. Also DOS ist gut. DOS gewesen wäre schon gestern ab, aber wir sind einfach nicht drauf gekommen. Heute mit dabei ist wieder mal der Randleman. Hallo, Randleman. Hallo zusammen. Und unser Sujoy. Hallo, Sujoy. Hallo zusammen. So, wir sind hier schon ein bisschen auf der Map ein bisschen rumgesäckelt. Loot zu finden ist im Moment unmöglich. Also wirklich unmöglich. Das Einzige, was man sich einfach ernähren kann, sind Blackberries. Aber die findet man tonnenweise, wenn man ein bisschen neben raus ein bisschen geht. Das da hier ist das Crafting Menu, ja? So gesagt. Also. Ja. Ich würde sagen, gefunden haben wir einander eben noch nicht. Wir haben einander jetzt sicher fast. Schon. Wir hätten schon, aber eigentlich, ich bin schon wieder gestorben. Also ja, ich hätte Sujo, ich hätte ja mal gefunden. Ja, aber ich wäre eigentlich auch in dieser Stadt gewesen. Also ich vermute, dass es eben gar nicht die gleiche Stadt war. Ja, kann gut sein. Okay. Aber mal schauen. Seht ihr, das waren jetzt Blackberries gewesen, die kann man so sammeln. Das ist jetzt einfach mal so eine kleine Vorstadt, das sind Zombies. Ich gebe jetzt einfach mal einen Faden geraten. Ah, da kommen ein bisschen viel. Nein, lass mich sein. Da hier jetzt so Wells, wie man sie kennt von DayZ. Drink Dirty Water. Ah, dem gehen wir jetzt mal runter. Okay. Also Zombies sind hartnäckig. He? Also, Die Blackberries Wirklich, muss geben auch Flüssigkeit, ja? Ja. Ah, ich muss da schnell kurz Ach, ein bisschen runterschrauben. Ich lasse jetzt mal den Zombie. Ich lebe darum schon recht lang. Ich bin der Einzige, der nicht. Nein, warte jetzt mal. Siu, bist du gestorben jetzt schon? Nein, ja. Oh, noch nicht, hä? Nein, noch nicht. Hartnäckig. Also ja, jetzt das gleiche Blueberry Feld 5 Minuten später gerade wieder können ablesen. Hä? Nein, ehrlich? Aha. Ja, also Ich häng's nur noch dort. Ja. Da kannst du gleiche Part in der Retour laufen. Au, seht ihr da? Ein Hirsch! Ich habe eine Dose zu essen. Wow! Randleman hat eine Dose zu Was essen ist denn das? gefunden. Ich has grad, das Problem ist, ich kann es noch grad nicht nehmen. Weil es ist so auf einem Blatt, auf einem Truck. Oh nein, yes. Ah, sie sind Grab schön voll. Spicy Chili. Okay. Oh, Chili, oder? Das heisst, du musst wieder viel trinken. Ja, im 7 Days wäre es nicht so. Ich habe keinen Platz für das. Also ich habe vorhin auch für eine Empty Bottle habe ich extrem viel müssen leeren. Ehrlich? Ja, es nimmt der 50. Also, einen Wert von 50 irgendwie weg. Ja. Das ist recht viel, ja. Nach der Empty Bottle hat man 50 genommen, ja. Ja, aber ich habe eigentlich gar nichts wirklich dabei. Ich habe genug Platz. Die Frage ist, wow, jetzt habe ich auch schon zum Glück bin ich weiter. Das ist jetzt einfach ein bisschen eigenartig. Too much Zombies, dude. Riesenladung von diesen Zombies. Der will das wirklich nicht. Wie ihr seht, es regnet. He? Es ist Nacht. Wir haben hier Taschenlampe. Ein bisschen bringt sie etwas. Feuer, oder wir können nachher auch mit dem Stick den Leuten auf das Dach gehen. Also wir spielen hier auf einem PvE-Server, wo wir eigentlich nur mal ein bisschen, einfach mal wollen gehen anschauen, ein bisschen reinkommen. Wow. Ich habe eine Falle gemacht, mitten auf der Straße. Hure cool. So mit Spikes, sieht aus wie bei 7 Days. Wow, Ah ja, okay. genau. Wenn du Woodsticks, glaub, zweimal tust, discoveren, dann kannst du sie auch machen. Woodsticks. Was tust du das nachher einfach rüberziehen? Ah ja, so. Discover. Jetzt habe ich. Ah, Woodstick. Discover. Ein bisschen Mühe mit der Steuerung. Ah, schau da, Rezept. Punchy Sticks. Rezept learned. Hehehe. Kann ich jetzt auch eine Zerrige her tun? Warte jetzt. Punchy Stick. 8 Woodstick. Ja, craft mal eins. You need a sharp tool to break this down. Ah, schau da, haben sie sich etwas überlegt. Ja. Das ist nicht schlecht. Das finde ich jetzt gerade wirklich nicht schlecht. Wenn doch nicht auf der Straße laufen, da findest du keine Blueberries. Oh, ich habe einen Raststätte gefunden. Hoffen wir, da war keiner gewesen. Oh, was ist denn da hinten? Oh, ich habe so eine kleine Nebenstadt gefunden. Da ist aber da nicht, verheisst nicht nichts gut, so wie das hier tönt. Ich laufe jetzt da auf den Ah, ich muss noch ein grössten Berg rauf. Sound, muss ich noch ein bisschen tun. Auf, geh. Gute Aussicht da oben. Sonst hört man ja nichts. Hä? Ich mache Ah, den Wegen etwas. Nix. Ah, da war auch schon überall einer gewesen, garantiert. Ja. Ist alles lech. Wäh. What's this? Ich habe schon wieder eine Dose zu essen gefunden. Oha. Oh nice, wo bist denn du? Ich bin da mitten einfach mal ins Landesinnere gezogen irgendwie und bin jetzt auf dem, ja, so ziemlich im Wald und auf einer Lichtung gesehen und jetzt da ein bisschen rumgelaufen und da ist überall sind so Kisten zum Zerschlagen. Finde ich eigentlich relativ viel. Okay. Wow, habt ihr das jetzt gesehen? Krass, ich verschlage Kisten. Und wenn die Kiste kaputt geht, erscheint drunter für sehr eine kurze Zeit. Nice. Ah, die sind da am Schnurren miteinander. Hä, wo ist der da? Da schön noch ein bisschen Musik. Ich habe Wasser auch noch gefunden. Oh, nice. Also der Durst, mir geht's. Ah gut, eben mit den Blueberries, du musst ja den Durst löschen. Hä? Genau. Jetzt haben wir die ganze Zeit eben gedacht, wieso muss meine nie etwas trinken? Ja, das Einzige, was du im Moment einfach machst, ist echt den Blueberries hinten nachher. Ja, es ist ein bisschen offen. Das nach einer Zeit schon recht langweilig werden, glaube ich, leider. Ja, es, Ja, der Loot ist halt einfach schlecht, oder? Das ist Loot das Problem. Respawn ist noch schlecht, ja. Ja, viele Leute können es auf den Server. Keine Ahnung, ich habe nie irgendwie am Anfang etwas gelesen gehabt. Ich glaube schon recht viel, oder? Es gibt ja auch keine Playerlist oder so, oder? Die auch noch keine gesehen, ne. Aber wenigstens hat es Blueberries viel im Überfluss. Gut, also auf 50% haben wir jetzt auch noch nicht gebracht. Also. Ja, wenn du beim Essen verlierst schon. Verlierst du wieder Appetit. Ja, auch beim Säckeln zieht er extrem schnell ab, habe ich müssen merken. Laufst also gescheiter, ausser es ist wirklich notwendig, dass du säckelst. Ja, es tut schnell eben, ziemlich blöd. He? Also es ist noch ein bisschen. Ist schon noch verbesserungswürdig. Aber rein grafikmässig finde ich es schön. Finde ich es wirklich cool. Ja, Also. ich find jetzt Regen nicht so schön. Also, es ist schon auf dem Boden ist es noch cool, also an diesen Orten. Oh, jetzt Aber, blitzt. So, es sieht so aus, wie Fäden würden runterkommen irgendwie. Ja, nicht überall, gell? Nein, nicht Bis überall, kommt's. nein. So auf Rasenfläche sieht es nicht wirklich gut aus. Nein, das noch nicht. Nothing in the bins. Aber ist ja egal, also. Wir nennen sich einen Hey, you Grimes. check the graveyard in? Ja, es blitzt wirklich. Oh, it's not in there. Cool. Aber so die Häuser und so, die sehen schön aus. Also, schon recht ins Detail, so Brickstone-Häuser. Die hätte ich jetzt fast gesagt gehabt. Sieht schön aus. Das wird auch das Thumbnail. Ah, das Häsli ist in die Tür gepackt. Nein, das geht raus. Wo ist jetzt? Der Stiefel jetzt einfach da mal ein bisschen drauf los, so, würde ich sagen. Also. Ja. Wir jetzt alle ein bisschen laut, ein bisschen schauen. Ja, da ist nichts. Ja, so sieht es mir nicht ganz aus. Also ich habe nur einen Bildschirm. Ich habe Mühe einen gemacht, die Wendeltreppe raufzugehen. Wäre noch schön, wenn da noch niemand wäre oben gewesen. So ungelootet wäre. Nö. Nix. Nix, nada, niente. Da ist einer mit dem Karren durchgefahren jetzt bei mir. Ah, nice. Der Sack. Kann er die echt überfahren? Oder geht er so und schiebt sie dann auch auf die Seite? Ja, das schon. Hey, da findest du jetzt nichts. Weil jetzt auch schon in diesem Kaffee bin ich etwa schon vier Leuten begegnet. Kann man hier mit Alt umsehen? Tatsächlich, mit Alt kannst du dich umsehen. Nice. Bin ich dir noch in der Ego-Perspektive in dem Fall? Wie kannst du wechseln? Hast du das gefunden? Ja, mit T wie Theodor. Oh, merci. Nice. Ich bin mir das da vom DayZ gewohnt, dass das Enter ist. T wie Theodor. Cool. Obwohl ich jetzt fast muss sagen, Echo hat fast mehr Style. Ja, läuft nicht so schön. He? Ja, es hat einen Stock im. Im Gesäß. Ja, gut, schön. Ja. Schön, dass du das so schön Diplomatisch. Ja, ich würde so sagen. Nein, der hat den Karren gerade von hier sicher, wo ich jetzt gerade wäre hergekommen. Ich hätte ihn auch repariert, kann auch gut sein. Oh, die können säckeln, hä? Die Zombies. Also, wir sind sie vorhin auch nachher gesagt. Ja. Jetzt bin ich zuerst mal bei 40% mit der Energie. Ja, es bleibt aber nicht lang. Ja. Nein, da ist Das ist wirklich Survival pur da. Ja, muss ich so sagen. Hard. Der Cape Zombie, du. Bin ich da nur am Trinken gewesen. Das ist das so okay. Ja, und manchmal muss man schon zwei, dreimal über das Feld laufen, bis es nimmt. Ich habe jetzt einfach da eine riesen Stromleitung gefunden und dann gehe ich jetzt mal nach. Cool. Coole Idee, wenn ich eine sehe, komme ich auch Ja, entgegen. das soll ich sagen. Wenn Ja, ich das die ist schon finde, Wolf. bin ich dabei. Oh, auf die Schnur. Ja, die sind ja nichts wert, die bleiben ja da. Gell? Also ich habe vorher wirklich keine Probleme gehabt. Gut, ich hatte noch Stecken gehabt. Ich mit meinem Stecken einen aufs Dach gegeben. Ja, cool, das ist Stromleitung, das ist einfach ein Mast und der fährt es einfach an, mitten im Ghetto aus. Schön. Wir sind in Amerika. Ah, ist alles möglich. Ist alles möglich, genau. Ja, das heisst, das Land von der unbegrenzten Möglichkeiten. Hä? Der hat einen Wasserturm, was ist denn da Schönes? So eine Military Base wäre noch cool. Wäre cool, ja. Jetzt sicher, ja. Ich habe Ah, keinen fein. Plan, wie gross die Map kann sein. Ja. Echt nicht. Jetzt habe ich die Pause ein bisschen abgerasselt. Ja, Blackberries immer gegessen. Dann habe ich kein schlechtes Gewissen, wenn einer würde kommen und sagen, ja, Hunger. Ich hüpfe im Moment sowieso auch nur von Busch zu Busch. Ja, egal. Oh, Enter Vehicle. Ja, Ah, ein geht nicht. Telefonmast habe ich jetzt dafür gesehen. Ja, da fehlt alles. Boost, Headlight, Spark, Plunks und Batterien. Okay. Batterien. Wie komme ich jetzt da wieder raus? Ja, Batterien, du. Ja. Ich sage dem halt Batterien. Das nehme ich noch einen Schluck Coca-Cola, gell? Das ist schon von mir. Oh, ein Bär. Ein Bär. Ich glaube, So. den musst du abbauen. Ich wollte sagen, ich glaube, mit dem lasse ich mich nicht ein. Gut, ich habe vorhin einen Wolf kalt gemacht. Mann. Ja, ein Wolf und Dings kannst du auch nicht vergleichen, der Bär. Aber das ist krass, was sie schon alles für Tiere implementiert haben hier. Also, fast ein bisschen überrascht. Ja, aber mit dem Bambi kannst du noch nichts anfangen. Nein. Wie wir gemerkt haben. Oder wir sind noch nicht drauf gekommen, ja. Vielleicht brauchst du irgendein Dings. Das Messer fürs Hunting Messer. Knife oder so, gell? Ja, Ja. genau. Ja, hätten wir ein bisschen Loot, gell? Meine Taschen sind nur voll mit Blueberries. Blackberries. Ja. Also, jetzt das ganze Kaff abgerasselt, jetzt kann ich dann mal weiter. Ja, schifft da bei euch immer noch? Ja. Ah, da kannst du nicht alles aufs Maul essen. Da bin ich auch hergekommen. Wo bin ich jetzt hergekommen? Hey, hey, hey. Fragen über Fragen. Ja, Hey. klar. Was? Ich gehe jetzt mal da rauf. Jetzt noch ein bisschen Beere. Zum Teil so in der Stadt haben sie noch einen coolen Sound. Ist noch recht beruhigend. Kannst du unterbrechen, wenn du in die Hocke gehst. Okay. Gut, sagst du mir's, dann gehe ich nicht in die Hocke. Ich gehe glaube ich einfach vor nochmal an. So, dann verlassen wir mal die kleine Serie hier. Cool, ja, fast alles auf 100. Was? Wie hast du denn das Leben wieder reinbekommen? Mit Bandages. Hast du auch noch Machst gefunden? Healing. Hast du von Start auf. Das sind die Galzen. Ah. Die Jetzt kannst du so sehe ich's. irgendwie voneinander nehmen. Ja, dann gibt es 5 Gasen. Ich habe vorhin auch mal eine genommen, das hat mir recht Healing gegeben. Ich nehme jetzt gerade wieder eine. Ja, steigt. Ja, ich habe Wow. gerade eine. Ja, kannst grad zuschauen, wie es steigt. Ja, etwa 10, 15 steigt es. Juhu, Berry. Ja, der Berry Samu Simulator. Hä? Ja, 2015. Eben, da bin ich so, bei so ein paar Blockhütten an einem See. Noch cool. Oh. Das klingt interessant. Hast du die Dosen einfach so können auftun oder hast du da etwas gebraucht dazu? Ja, die habe ich einfach können essen. Okay. Also nicht, dass ein Dosenöffner hast gebraucht. Das sind eben schlaue, oder? Dann haben sie Aufziehdosen da. Ah, klar. Ja. Ich habe ein Loot-Möbel gefunden. Was? So eine Lootbox. Okay. Da ist nichts drin. Loot Cache oder so. Ist das ein bezahlter Airdrop gewesen? Ein leer gelooteter? Oder jetzt nicht? Oder Nein, ist in der meinst du nicht? Hütte drin gewesen. Ah, Okay. Im okay. Ecke gestanden. Ja, der wäre ein bisschen komisch gedroppt. Hä? Kann man schwimmen? Soll ich mal ins Wasser? Nein. Mach ich dann mal, wenn ich Scheiße zu Weg. Ich soll sagen, weil du jetzt nicht, wenn du alles fast 100 hast. Ja, du kannst sicher schwimmen. Komm, probier's mal. Nein, das ein paar Flügel finden, dann mach Hey, bist ich. du für dich ins Feuer? Du kannst für mich ins Wasser. Also Stimmt eigentlich, ja. Im Regen trinkst du ja auch nicht. Ja. Hallo. Ich glaube, viele Ah. wissen nicht, dass sie da können Beere sammeln Ja, zum Glück hast du das herausgefunden. können. Ja, hure Zufall gewesen. Wären wir schon 100 Mal verhungert. Ja, es steht um auch nichts. Nein, Press I oder so. steht nicht irgendwie per se, ja. Aha. Habe ich einen kleinen Kreis gelaufen, wie es aussieht. Der war auf einem Berg gewesen vorher. Der Randleman, glaube. Ich laufe jetzt mal auf den Berg zu, mal schauen, was dort ist. Press E for take the blackberries. Hard to understand. What are you saying, man? Ah, steht's gleich, oder was? Nein. Press E for the blackberries. Then you can eat this. Was Riesenfeld. Hure geil. Ich kann hier, ja, Jetzt ich bin die selber. ganze Zeit nur um diesen Keiben im Suchen. Da. Die Keiben sind da überall. Und dann jetzt auch schon wieder. Tipptopp. Ja, 68% und 17 Blackberries in der Tasche. Ja, irgendwann müssen wir mal etwas überlegen, wie wir da weiterfahren. Nur Blackberries sammeln. Nein, jetzt haben wir den genug. Jetzt können wir den ein bisschen auf der Map rumziehen. Ja. Ah, jetzt kann ich den weiter. Nein, jetzt ist das bei einer Riesenhütte, haben wir schon alles versprochen. Jetzt ist die einfach, ah, die ist leer, die hat nichts, nada. Scheiße. So, jetzt haben wir 27 Blackberries und sind auf 65%. Jetzt können wir ein bisschen weiter. Hehe. Cool ist natürlich, dass du die Küche musst nur einmal anklicken, dann lootet es die ganze Küche. Ja, das habe ich vorhin. Oh, ein Bär. Nein. Lass mich sein. Ja, lang zu finden hier, das ist noch harter Stoff. Ja, wenn jeder einen Kompass hätte, ja. Ja. Wäre schon mal ein bisschen eine Hilfe. Ich bin an der Greenhorn Road. Route 14 bin ich vorhin schon gewesen. Nord, Süd. Jetzt gehe ich jetzt hier inland. Hey Dude! Oh, Vögel. Ja, Stromleitung. So, ich laufe jetzt der G Street mal ins Landesinnere. Hi! Was zeigt euch jetzt noch heute? Da ist eh gelootet. I have loot all. I found Nix. nothing. Just blackberries. So, gehen wir doch noch ein bisschen wandern. Die links schauen von der Straße, vielleicht sehen wir da noch etwas. Ah, ein Hirsch. Wow, was ist das denn Ding für ein Komplex? Hast du einen Komplex gefunden? Wow, da muss ich her. Das sieht gross aus. Ja, das ist gut, mach doch das. Aber das tun wir eben leider erst in der nächsten Folge zeigen, weil jetzt müssen wir hier ein kleines Folgenpäuschen machen. Ist eben leider ein bisschen schnell gegangen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen! Ciao.